schönen Ausblick aus meinem Schlafzimmerfenster. Guten Morgen, Odin. Bist du mein Süßer? Ja. Guten Morgen, mein Hübscher. Gleich mal ein bisschen rausgehen. Ja. Jo. Ein bisschen rausgehen. Das ist ein wunderschöner Sommermorgen. Es sind jetzt schon über 18 Grad. Ui, der Kette. Hier, da muss er ja die Kette haben, weil hier Kanada da hinten einfach komplett zur Straße runterlaufen und das ist zu gefährlich. Also da fahren zwar nicht viele, aber da laufen einige rum und der ist so groß und die haben alle Angst. Das ist, wie gesagt, jetzt schon über 18 Grad. Und das soll richtig heiß werden heute. Und das war schon die letzten Tage. Gestern war es richtig warm, also viel zu warm. Und davor auch. Für den Garten super. Aber für mich nicht so. Ich vertrage die Hitze nicht. Bin auch ganz verschlafen im Nachthemd, wie jeder morgens mit zugequollenen Augen. Na gut, es gibt vielleicht ein paar, die das nicht haben, aber ich schon. Ich mache mich jetzt erstmal fertig, aber ich werde nicht frühstücken, werde gar nichts machen. Ich werde so schnell wie möglich jetzt in den nächsten Minuten rausgehen und die halbe Stunde, die es noch vielleicht etwas kühl ist, wo man was machen kann, ohne zu sterben im Garten, werde ich das auch tun. So, dann wollen wir mal, ne, Udi? Wollen wir mal los? Die Pferde schlafen alle. Kann man das überhaupt sehen? Ne, so hell draußen und so dunkel dann drin. Voll am Pennen. Komplett am Schlafen, alle drei. Es ist schön kühl hier drin. Und das ist natürlich echt ein Vorteil. Ups, hier draußen muss ich das hier, die Lichtung ändern. Und Odin, der ist erstmal losgelaufen. Freiheit. Da hinten ist er. Und während ich hier loslege, sind auch die Pferde aufgewacht, zumindest der Alte schon mal draußen, dann kommen die anderen auch bald nach. Dann kann Odin auch noch ein bisschen spielen, bevor es auch dafür zu warm wird. Hier habe ich noch eine Reihe, die ja nur halb fertig ist. Hier habe ich rote Beete hingepflanzt und der Rest soll auch noch mit rote Beete. So, da muss ich, das heißt schnell zugewuchert, da muss ich jetzt das ganze Unkraut wegmachen, damit das dann so aussieht wie hier überall. Meine schönen Beete. Hier habe ich Grünkohl. Ich zeige euch nachher den ganzen Garten. Noch wächst ja nicht so furchtbar viel, aber es kommt langsam hoch und durch diese Wärme explodiert das jetzt gerade wirklich. Bis vor 1-2 Wochen war ja noch Nachtfrost. Ja, 3 Wochen. Ja, warum ich das Ding hier dran hochziehe, der ist, na jetzt geht er nicht ab, aber den hatte ich, der ist neu im Grunde genommen. Die Gartengabel hier, oh, die Grabegabel. Aber das ist hier sofort rausgegangen und ich muss mir da noch was ausdenken und hatte noch keine Zeit. Die Quittung habe ich natürlich nicht mehr, sonst hätte ich es ja tauschen können. Da spielen sie, die beiden.
zum warm zum Spielen, sagt er. Und Mikro auch. Jetzt liegt er da und könnte eigentlich hier 9 Hektar ablaufen. Und genießt es einfach in der Sonne und einfach ein bisschen zu kabbeln. Die zwei sind einfach wunderbar zusammen. Die haben sich gefunden. Da wird wirklich nebeneinander gelegen und gegrast und ein bisschen gekuschelt. Und dann wird wieder gerauft und gebolzt und gerannt. Bin ich fertig mit der Reihe, aber bevor ich anfange, jetzt hier die rote Beete hinzupflanzen, werde ich mal gucken, wo mein Hund hin ist. Denn irgendwie sehe ich nur noch ein Pferd. Mal schauen, wo sie sind. Ach, da kommt er ja. Wahrscheinlich war er was trinken. Da sind ja ein paar kleine Flüsse da hinten, aber die meisten sind ausgetrocknet. So, da ist er wahrscheinlich ein bisschen weiter gelaufen, um den zu finden. Hier ist ja alles eingezäunt, aber es gibt ein paar Stellen, wo er raus kann. Das hat er auch zu Genüge gemacht, eine Zeit lang. Aber im Moment hält er sich tatsächlich hier. Ich bin ja noch nicht dazu gekommen, im Winter mit Schnee die ganzen Zäune zu reparieren. Das muss ich auch noch irgendwann machen. Aber immer eins nach dem anderen. Da verschwinden die kleinen Ponys fast im Gras. Wo ist die kleine Mini? Da. Wie man sieht, sieht man nichts. Rote Beete, obwohl ich hier kleine Pflänzlein hingepflanzt habe. Mal gucken. Da. Ist echt undankbar beim Pflanzen, weil man sieht sie überhaupt nicht, die verschwinden. Aber ich habe jetzt hier rote Beete gepflanzt. Und Odin saß eben schon da oben bereit. Das heißt, er möchte rein und frühstücken. Und das mache ich jetzt auch. Wir gehen jetzt rein frühstücken. Und wie man hier sehen kann, ist die Herbstrübe etwas dankbarer. Die habe ich vor ein paar Tagen rausgepflanzt und da waren die auch noch richtig klein. Und das ist jetzt richtig explodiert. Aber da sah man sie auch schon, weil sie nun mal grün sind. Nicht wie die rote Beete am Anfang so braun wie der Boden. Na, wollen wir frühstücken, Odin? Mal gucken, wo sind denn meine Schuhe? Mal sehen. Wir haben es nicht ganz zurückgeschafft. Er hat sich einen Schattenplatz gesucht und sich einfach hingeschmissen. Odin, wir wollen jetzt frühstücken gehen. Ja, genau. Hier habe ich gestern Späne ausgebreitet und dann abends einfach zugedeckt für den Fall, dass es einen Schauer gibt. Ich habe ja ganz viel Späne bekommen von meinem Nachbarn, nachdem die Holz gemacht haben. Und die trocknet einfach nicht so. Jetzt hatte ich sie ausgebreitet gestern und die war fast trocken. So, ich werde das wieder abdecken. Und dann hoffen, dass das heute trocken ist. Jetzt kann das heute den Tag über noch mal trocknen und ich hoffe, dass ich diesen Teil dann heute Abend schon reinbringen kann. Und dann teile ich halt Neues aus, denn ich habe hier noch den ganzen Behälter voll und alles ist nass. Und wenn man das nicht trocknet, bevor man das in Säcke packt, dann schimmelt das. Das ist Einstreu für die Pferde, umsonst. Dann ein bisschen Arbeit dazu stattdessen. Ja, super. Und in der kurzen Zeit, in der ich draußen war, naja, sagen wir mal halbe Stunde, dreiviertel Stunde jetzt, ist das Thermometer geklettert von 18 auf
21 Grad, ein bisschen mehr. Hier drin ist es wärmer. Ich habe alles offen, in der Hoffnung, dass es noch ein bisschen abkühlt. Aber heute Nacht war es halt nicht wirklich kalt. Also die Nächte davor war es immer richtig kühl. Also es ist immer noch runtergesunken auf 6, 7 Grad. Und jetzt waren es 2 Tage hintereinander 26, gestern 28 Grad. Ich bin gespannt, wohin das heute noch klettert. Es ist ja noch früh, gerade 8, halb 9 oder so. Diese Nacht ist es gar nicht richtig abgekühlt. Also es hat nichts gebracht, alles offen zu haben heute Nacht. Es waren immer noch irgendwie 22 Grad, wie ihr gerade gesehen habt, heute Morgen im Haus. So, das kann heute ein harter Tag werden für Leute, für mich, die das nicht vertragen. Und es ist sehr ungewöhnlich hier, es ist sehr ungewöhnlich, diese Wärme für Norwegen. Allerdings ist das hier ja ein Tal. Jetzt ist er da am Lärm machen mit seinen Knochen. Das ist hier ein Tal und in einem Tal kann sich die Wärme natürlich stauen, wenn da die Sonne ordentlich scheint. So hier habe ich dieses Jahr dann gute Chancen, dass was wächst. Letztes Jahr gab es keine Sonne, es hat nur geregnet. Es war den ganzen Sommer im Prinzip nur 10, 12 Grad. Das ist dann schon ein Unterschied zu jetzt 28 Grad. So, ich bin sehr gespannt, wo die Reise dieses Jahr hinführt in unserem kleinen Tal hier in Norwegen am See in den Bergen. Und bevor ich jetzt weiter an die Arbeit gehe, ein bisschen an dem nächsten Video arbeite, zeige ich euch mein neuestes Kunstwerk und danach kurz auch die Entstehung in Zeitraffer. Oh, ich weiß gar nicht, ob man das sieht, das ist zu dunkel hier, ne? Erhältlich ist dieses Bild wie immer auf meiner Homepage autarkwoman.com und dort erfahrt ihr dann auch Einzelheiten. Odin hat sich nach drinnen zurückgezogen, das ist ihm einfach zu warm auf der Terrasse. Und jetzt ist es auch so, dass es draußen wärmer ist als drinnen. So, ich werde jetzt alle Fenster zumachen, um hier das etwas kühl zu halten, hoffe ich. Und es ist übrigens auch schon 10, also es war vorhin 9:30 und ich halt 9. Ich habe das mit der Zeit nicht so genau. Ich stehe auf, wenn ich fertig bin und gehe dann raus und dann vergesse ich auch mal die Zeit, wenn ich denen beim Spielen zugucke. Das ist das Schöne an so einem einfachen, langsamen Leben. Ein Leben als Selbstversorger, Künstlerin, Autorin. Ich muss natürlich arbeiten, das muss ich auch jetzt noch gleich, aber ich kann mir das komplett selbst einteilen und das hat wirklich viele Vorteile. Das ist extrem stressfrei. Während es draußen viel zu warm ist, um im Garten irgendwas zu machen, zumindest für mich, werde ich jetzt weiterarbeiten, die Untertitel fertigstellen für das nächste Video, für das kommende Video und das ein bisschen E-Mails beantworten. Ich bekomme ja immer Anfragen über meine Homepage, dann verschiedene andere Sachen, alles für meine kleine Firma, die ich von zu Hause aus führe. Man kann hier Untertitel erstellen, dann
generiert YouTube eigene Untertitel, das, was das Programm glaubt zu verstehen, was ich sage. Das Problem ist nur, es versteht es natürlich nicht immer richtig und die Timings sind auch nicht immer richtig. Das heißt also, ich muss jetzt komplett alles überarbeiten, alles, was ich gesagt habe, in einer halben Stunde. Das dauert eine ganze Weile und damit werde ich jetzt beschäftigt sein. Etwa eine Stunde später bin ich mit dem Bearbeiten der Untertitel in Deutsch fertig und nun kann ich andere Sprachen hinzufügen. Fangen wir mal an hier mit Dänisch zum Beispiel und dann taucht das hier auf und dann kann ich hier Untertitel hinzufügen machen und auf automatisch übersetzen und auf Speichern veröffentlichen. Mittlerweile ist das Thermometer für draußen auf 28 Grad geklettert. Es ist jetzt 1 Uhr. Ich werde ein bisschen mit Odi nach draußen gehen, weil er muss noch ein bisschen an die frische Luft, obwohl er hier nur rumliegt und schläft. Ja, jetzt bist du gerade aufgestanden. Du hast gehört, dass ich gehen will, ne? Ups, warum zeigt er denn? So. Ne, macht er nicht scharf. Warum nicht? Da ist er. Gehen wir nach draußen? Ja. Ein bisschen rausgehen? Ja, machen wir. Na, lauf. Und während Odin hier ein bisschen rumlaufen kann und vielleicht auch wieder ein bisschen spielen kann mit Mikro, werde ich euch ein bisschen im Garten zeigen, was denn jetzt schon wächst und was noch nicht. Das hier ist Kohlrübe oder gelbe Rübe, Steckrübe. Der wächst schon richtig gut los. Der war vor ein paar Tagen noch ganz klein, als ich den gepflanzt habe. Da drüber, das ist Herbstrübe. Die gibt richtig Gas. Und das hier drüber ist der Rettich. Das war auch alles ganz miniatur. Und hier habe ich ein bisschen Spargel eingepflanzt. Das zeige ich euch gleich und genauso den Topinambur. Ich werde jetzt die Topinambur hier ausbuddeln. Ja, ich weiß, das macht man normalerweise, bevor die anfangen hochzukommen. Aber ich werde die jetzt ausbuddeln, weil ich die umpflanzen will. Ich möchte, dass sie sich woanders vermehren. Ja, dann werde ich mal gucken, ob ich die da einigermaßen heil rauskriege. Während Odin da einfach in der Sonne liegt und schläft. Topinambur gehört zu den Pflanzen, die sich ziemlich schnell vermehren, wenn sie sich wohlfühlen. Ob sie sich hier jetzt wohlfühlen, das kann ich natürlich noch nicht sagen. Aber ich werde sie in der Mitte der Reihe pflanzen mit ein bisschen Abstand und dann einfach mal schauen, was passiert. Die lassen natürlich jetzt ein bisschen die Köpfe hängen, wie das immer so ist, wenn man was umpflanzt. Dann ist das erstmal ein Schock. Leider habe ich die Reihe nicht ganz voll gekriegt, aber dafür, dass das letztes Jahr, habe ich da an der anderen Stelle 2 solche Pflanzen hingepflanzt. Habe sie nicht geerntet und das ist draus geworden. Ich lasse es natürlich dieses Jahr stehen und werde dann mal sehen, ob ich was ernten kann oder ob ich das lieber bis zum nächsten Jahr warte. Aber der Plan ist dann hier immer etwas Topinambur zu ernten, der dann hier immer wieder kommt. Und genauso möchte ich hier die nächste Reihe Spargel haben, komplett, aber da habe ich jetzt erst angefangen, weil mehr Spargel gab es nicht. Und habe da dann erstmal ein paar andere Sachen hingepflanzt, die dann jetzt hier auch vor sich hin wachsen.
Und wer sich wundert, dass das für Mitte Juni, denn das ist jetzt heute Mitte Juni, jetzt wo ich diesen Tag filme, noch nicht wirklich in Gang ist, der sollte bedenken, dass es hier in Norwegen und bis vor kurzem gab das noch Nachtfrost. Und in Schweden konnte ich auch immer erst Anfang Juni anfangen zu sehen. So, ich bin hier nicht, hänge hier nicht wesentlich hinterher im Moment, wie ich das gewohnt bin. So ein bisschen, eine Woche, aber es ist ja auch um einiges weiter im Norden. So, ich bin sehr gespannt, ich freue mich drauf und jetzt genieße ich einfach das Wetter, denn arbeiten ist einfach nicht möglich bei dieser Hitze. Und wo ist Odin? Da ist er. Und mein kleines Pferd hat sich durch den Zaun auf die andere Seite gemogelt, nur weil Odin da ist. Aber der kommt auch wieder zurück, da ist kein Strom drauf. Ich habe das nur abgezäunt, denn weiter oben geht ein Steilhang runter. Und ich möchte nicht, dass sie darauf zupreschen und aus Versehen nicht mehr anhalten können. Sonst wäre der gar nicht nötig, der Zaun, denn man kommt da nicht weit. Na komm, Odin, dann wollen wir erstmal wieder reingehen, ein bisschen abkühlen. Ja. Da das so furchtbar warm ist, habe ich mir was gebacken, was man dann abkühlen lassen kann und kalt essen kann. Das ist im Prinzip ein Gemüsekuchen mit Salz und Kräutern drin und verschiedenem Gemüse und ein bisschen Apfel und Obst. Das kann man auch essen, wenn das dann kalt ist und dann ist das nicht so warm. Ich fahre jetzt eine kleine Runde ins Dorf, denn ich muss jeden Abend im Moment gießen, denn es ist so warm und es hat ja aufgehört zu regnen. Also gut, es ist ja auch schön, dass es mal nicht regnet, aber da ja alles neu angesät ist, muss ich gießen. Und mein Schlauch ist zu kurz. Ich musste jetzt dann immer mit der Gießkanne hin und her rennen und jetzt wollte ich mal gucken, ob die im Dorf so Schlauchverbindungsstücke haben, denn einen Schlauch habe ich von Live mir geliehen. Und ich habe auch noch Verbindungsstücke, aber die passen nicht. Das ist irgendwie für einen anderen Durchmesser. Naja, auf jeden Fall werde ich jetzt mal gucken, ob ich da im Dorf was finde, weil ganz nach Förde fahren habe ich keine Lust bei der Hitze. Dann werde ich lieber mit der Gießkanne hin und her laufen. Das ist unser kleiner Joker. Das ist eine Kette. Und wir haben einen kleiner Laden, da gibt es alles Mögliche auf dem Dorf. Und hier hinten gibt es sogar, seht mal, da sehe ich schon, den nehme ich mit. Dann kann ich nämlich live seinen wiedergeben, seinen Schlauch. Und hier hinten haben die allen möglichen Kram. Und hier gucke ich mal, ob sie auch, oh, ich sehe sie schon, ob sie schon Kopplungen haben dafür. Sieht mal, alles da. Da werde ich jetzt gleich mal schauen, was ich brauche. Aber man sieht hier, also das ist von allem so ein bisschen in so einem Laden, also da oben auch. Also man findet hier wirklich einiges und natürlich Lebensmittel auch. So, man muss nicht für alles nach Förde fahren. Das ist echt super. Und hier extra für mich, weil ich habe nämlich gefragt, ob die auch ein bisschen ökologische Ware haben können. Und jetzt haben sie immer extra für mich ein bisschen ökologische Sachen hier. Das ist super mit solchen kleinen Läden, da kann man nämlich Wünsche haben. Das ist auf dem Weg nach Hause. Ups, ja nicht so einfach beim Fahren hier.
Jetzt bin ich fertig für heute. Der Tag neigt sich dem Ende zu und ich mache jetzt Feierabend. Ich wünsche euch alles Gute und bis zum nächsten Mal bei Autark Woman. Das ist zwar jetzt trocken, aber ich habe einfach keine Lust mehr. Ich werde das einfach nur noch abdecken und morgen eintüten.